Hallo ihr Mutigen, der Wilde hier. Herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Und wir sind ja immer noch beim Rückblick in die CWL. Und da sehen wir heute Variationen vom Yeti Smash. Nightwolf und Seth wieder am Werk. Und das wieder sehr unterschiedlich. Zunächst mal sehen wir hier so eine schöne 5-Box-Base, wie wir die seit Ewigkeiten schon kennen. Mit Beben wird da erstmal die Ecke aufgemacht, dass es Richtung Rathaus reingehen kann. Karre läuft parallel zu Yetis und Packers in die Base rein. Dazu sind noch drei Hexen unterwegs, um mit den Skeletten noch ein bisschen mehr Havoc zu betreiben. Die Yetis und Packers haben schön, richtig schön voll geklärt, dass also wirklich die Karre sich nur um das Rathaus kümmern braucht. Das geht auch wunderbar mit Unterstützung von dem Wutzauber. Und der Rest ist dann sehr schnell durchgelaufen. Ganz gemütlich Adler jetzt auch raus. Da ist nur noch eine Dev, die wirklich Probleme bereiten könnte, nämlich der Multi. Na, die Hexen sind gegen den nicht ganz so schick, aber Queen und Warden kümmern sich und dann passt das Ganze. Wunderbar gelaufen und dann haben wir so eine Multi-Ring-Base, die der Seth sich hier vornimmt. Er startet mit dem Warden Walk von oben, bringt an den Ecken schon mal ein paar Bogies, um ein bisschen was an Trash wegzuräumen. Der Warden läuft richtig schön durch. Sorgt dafür einen sehr, sehr breiten, anständigen Funnel. Und dann kommen jetzt so langsam Packers und Yetis mit dazu. Na, mit Belagerungskaserne jetzt der Beben oder die Beben, die da die Base bis zum Ende öffnen. Und dann sind alle Ringe zugänglich. Ein Sprungzauber macht dann noch den Auslauf aus dem inneren Ring möglich und wie ihr seht, die Hawks räumen außen den Ring so wunderbar auf, aus der Belagerungskaserne kommt, dass da ja ein perfekter Angriff bei rumkommt. Na, anders kann man das wirklich nicht sagen. Hervorragend gemacht und genauso soll es laufen. Also ihr seht wieder viele, viele schöne Möglichkeiten, um unterschiedliche Basen mit diesen Yetis zu trippeln. Von daher guckt euch was ab. Bis bald.